Ich habe da eine Themenbefrage, Mann. Wie findest du Justin Bieber? Digga, er ist ganz okay. Er ist ganz so in Ordnung. Er ist ganz okay. Du hast recht, Mann. Der ist okay, okay. Okay. Eigentlich ist er richtig krass. Man muss es mal anders sehen. Weißt du, wenn man sieht, wie er früher war, er ist richtig krass. Der ist richtig krass, eigentlich. Auch von Body und so, von Musik, von Style. Ich hätte mich auch durch. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, es ist wirklich so. Kein Spaß, egal was du sagen willst. Also, ich würde mit denen rummachen. Ich würde. Ich habe es zugegeben. Hörst du nicht? Ich weiß nicht. Ja, du hörst du nicht. Ja, du hörst du nicht. Jo. Aha. Ja. Okay, okay, ich komme euch drum. Ich komme euch drum. Hey Jungs, endlich seid ihr wieder da. Sag mal, habt ihr mich vergessen? Ich habe euch drum. Ich komme euch drum. Ich komme euch drum. Lade dich. Ja, du hörst du nicht. Also, zwei Cheeseburger, ne große Pommes, ne große Cola und als Nachtisch so'n Muffin, so'n Schokomuffin. Ich will auch. Kann ich auch haben? Und jetzt? Jetzt gehst du rein und holst es mir. Ich geh auf keinen Fall, man. Du willst, dass ich immer reingehe? Ich war vorletztes Mal. Abwechselnd. Ich. Du. Du. Ich. Du. Nein. So wie immer. Das sagst du immer, Mann. Auf keinen Fall. Ich hol das nicht. Jungs, kann ich auch was haben? Ich hab Hunger. Jungs, bitte. Bitte, ich zahle auch. Ich hab Schöner gehabt. Nein, das zählt gar nicht. Was? Du hast gerade Stein gemacht. Warum schummelst du? Du kannst doch nicht. Du hast gerade Stein gemacht, Mann. Kann ich auch was haben? Bitte, bitte. Ich zahle auch. Ich habe Geld. Ich habe Geld. Ich habe eine Mutter. Deine neuen Sitze aus. Zeig wohl Eti-Narben-Leder. Ich habe übrigens auch eine hier, wenn wir schon über Narben reden. Sie ist zwar hässlich, aber ist ein Teil von mir. Und ein Tesla gehört nicht mehr dir, wenn du tot bist. Ist wichtiger als Wasser oder Brot. Ist hier dein neuer Spoiler an dem Heck und an der Front. Mich überholen Roller, die gedrosselt wurden. Und Kinder mit Longboard. Mir egal. Genieße mein Ort mit geschirten Leuten. Ich wusste eigentlich noch nie, was ich wollte. Das weiß ich auch heute noch nicht. Aber ich habe mich entschieden, wie ich nie werden sollte. Auf eure Werte geb ich einen Fick. Ich habe kein Mercedes. Kein BMW. Kein Porsche. Kein Cayenne. Kein Audi TT mit Turbo-Gerät. Ich habe ein Dreirad, Baby. Ich habe ein Dreirad, Baby. Cruise durch die Streets dieser Stadt. Kurzer Stopp auf den Kids. Und die Chicks halten mich wach. Bitte mach keine Snaps von mir, Bruh. Ich weiß, du bist neidisch auf mein Dreirad. Alle Gangster machen Songs über Autos. Keine West ruft mich an. Mache lautlos. Ich beobachte lieber Tornados. Irgendwo im wilden Westen Colorado. Habe kein Mercedes. Kein BMW. Kein Porsche. Kein Cayenne. Kein Audi TT mit Turbo-Gerät. Ich habe ein Dreirad, Baby. Ich habe ein Dreirad, Baby. Ich habe ein Dreirad, Baby. Cruise durch die Streets dieser Stadt. Kurzer Stopp auf den Kids. Und die Chicks halten mich wach. Bitte mach keine Snaps von mir, Bruh. Ich weiß, du bist neidisch auf mein Dreirad. Hände hoch. Ich will deine Hände umsehen. Ja, ich mach meine Hände hoch. So will ich dich umsehen. Genau. Lass die Hände jetzt hoch. Lass hier oben die Hände. Sind sie Dima Kozlowski? Sind sie Dima Kozlowski? Wir haben hier Hinweise halten, dass dieses Dreirad geklaut ist. Wir haben die Hinweise dafür. Für das Dreirad. Ist das so? Dieses Dreirad ist mein Dreirad. Genau. Das ist gestohlen. Wir nehmen sie jetzt wieder aufs Gewahrsam. Wir nehmen sie mit jetzt aufs Gewahrsam. Deswegen kommen sie jetzt mit. Sofort. Dann lass uns nichts aufhalten. Nada niente. Das ist okay. Ich sag dir. Best day ever. Woll ich mitmachen? Jungs. Ich hab kein Mercedes. Kein BMW. Kein Porsche. Kein Cayenne. Kein Audi TT. Mit Turbo Gerät. Ich hab ein Dreirad Baby. Ich hab ein Dreirad Baby. Cruise durch die Streets dieser Stadt. Kurzer Stopp auf den Kiez. Und die Chicks halten mich wach. Bitte mach keine Snaps von mir, bruh. Ich weiß, du bist neidisch auf mein Dreirad.